Jetzt verzehl ich euch ein Versli von Engeli. In der Weihnachtszeit hat es immer viele Engeli rum. Und das Versli geht so. Drei Engeli fliegen durch die Nacht so weit. Sie fliegen zum Krippli, wo das Jesuskind liegt. Das erste bringt ein Blümli, das zweite bringt einen Stern und das dritte singt ein Liedli. Wir hei di so gern, wir hei di so gern. Ich sage es grad noch einmal. Drei Engeli fliegen durch die Nacht weit. Sie fliegen zum Krippli, wo das Jesuskind liegt. Das erste bringt ein Blümli, das zweite bringt einen Stern und das dritte singt: Wir hei di so gern, wir hei di so gern. Das ist das Versli der drei Engeli.